Die jungen Herzen. Für die Republik. Den Rumsern helfen. Die Rumser davon überzeugen, Mister House zu unterstützen. Dr. House töten oder deaktivieren. Gehn mer zu den Rumsern. Pearl um Erlaubnis bitten. Des war doch ach die Anführerin, oder? Von dene. Miss Pearl. Und sie haust irgendwo da vorne, oder? Pearls Baracke, ich glaab, da steht's. Keine. Wie verläuft Ihr Besuch bei uns, Fremdling? Du, sag mal, Pearl, wie schaut's denn aus? Der Jackie Boy, der steht da vorne. Nun, das sind gute Neuigkeiten. Wer ist sie? Sie gehört zu diesen Händlern? Sie wollten uns schon früher kontaktieren, aber ich habe kein Interesse am Handel mit gierigen Wilden. Das ist ein kleines Problem. Jack darf Nellis nicht verlassen. Und ich glaube nicht, dass er es lebend durch das Artilleriefeuer schaffen würde. Du, sag mal, möcht der Liebe keine Chance geben? Ha. Jack sollte seiner Liebe eine Chance geben. Sagen Sie Jack, dass sie freie Passage erhält, er aber für ihre Taten verantwortlich ist. Lassen Sie mich diese Entscheidung nicht bedauern, Außenseiter. Du, ich kann aber nix dafür, wenn er Blödsinn treibt. Bis später. Bis später. Und der Jack war wo? War der nicht im Hangar, kann des sei? Hintereingang haben die nicht, oder? Brauchen die nicht. Mister Jack, wo is er denn? Da hängt er rum. Haben Sie sie gesehen? Den Rotschopf meiner Träume? Der Rotschopf der Träume. Hammer. Wirklich? Im Ernst? Das ist ja fantastisch. Und nun? Kann sie hierher kommen? Wie stellen wir sicher, dass sie nicht in einer Explosion umkommt? Soll ich mit den Schützen reden? Mit Pearl? Nehmen Sie dieses Rumser-Outfit. Ich sage den Schützen, dass sie kommt und dass sie nicht auf sie schießen sollen. Ja gut, der Plan kann funktionieren. Das heißt, jetzt muss ich wieder zur karminroten Karawane. Ein lächelnder Unruhestifter. Sin mer die bes? Sehn mer gleich. Und? Zumindest schießen. Ein Unhold, möcht ich doch. Und, was sagst denn? Das Bein gebrochen, oder? Ein Raider. Na gut. Die Wilden halt. Und da drin? Jemand schießwütig? Nicht, dass ich toben muss. Angeblich sind Eliteeinheiten hier unterwegs, um unsere Truppen zu unterstützen. Und wo ist die? Pennt die? Janet, aufsteh. Dein Liebling wartet. Oh, hallo. Wie geht's denn Ihrem Freund bei den Rumsern? Der Rumser, der meint die bumsen. Das hatte ich gehofft. Gibt's was Neues? Haben die sich für meine Sicherheit verbürgt? Ein Problem. Ich habe einen Arbeitsvertrag mit der Karminroten Karawane und wenn ich einfach gehe, verliere ich den Lohn, den die mir noch schulden. Tun Sie mir noch einen Gefallen und reden mit Alice McLafferty? Ich weiß, wenn ich's tue, sagt sie einfach nein. Wär sehr blöd, das Geld zu verlieren. Oh Gott. Die 5 Tacker kann ich net geben. Hallo. Was möchtest du? Die pennen alle da drin, gell? McLafferty. Schloft der da drin? Nein. La Fantoma. Ja gut, die pennt da rum, gell? Die is echt wurscht. Die Dinge werden jeden Tag seltsamer. Ja, Alice. Willkommen zurück. Der Henry Jameson, warum? War das e Mission? Schließ ab. Ja, habe ich gehört. Sie sind wohl für die Bezahlung seiner Spielschulden verantwortlich, aber konnten seine skandalösen Forderungen herunterhandeln. Gut gemacht. Ich bin sehr erfreut, dass wir den Kerl los sind. Waffenschieber? Ach ja, Ihre Vernarrtheit in einen Rumser, den sie nie getroffen hat. Es ist ein kleines Lager, da spricht sich sowas rum. Sie weiß, dass sie ihren Vertrag brechen würde. Deshalb sind zweifelsohne Sie an ihrer Stelle hier, um mit mir zu sprechen. Janet kann jederzeit gehen, aber sie büßt dann jeglichen Lohn ein, der ihr noch zusteht. Das ist der Preis eines Vertragsbruchs. Ist Ihre Entscheidung. Können wir da nichts machen? Wobei, mir ist es wurscht. Mach das. Das höre ich gern. War mir eine Freude. Mein Gott, der kriegt doch kein Geld. Dann sollst bei den Rumserbumsern anfangen. Dann läuft das auch wieder. Ich hab gehört, dass wir mächtig Verstärkung kriegen, um bei der Zivilisierung der Territorien zu helfen. Haben Sie schon mit McLafferty gesprochen? Ja, selbstverständlich. Bin von der schnellen Truppen. Verstehe. Na, danke, dass Sie's versucht haben. Ich muss jetzt los zu meinem Verehrer. Ab zum Bumser. Na gut. Die bin ich los. Und jetzt muss ich zu Jack zurückkehren. Zefix. Wahrscheinlich sperrt er nur den Trauzeugen. Und? Kumpel, wie schaut's denn aus? Ich glaub, die liegen schon im Bett. Da ist er. Und? Wo ist der Alte? Hi! Ich kann nicht glauben, dass ich bald meine rothaarige Traumfrau treffe. Ich bin so nervös. Wie ich bereits sagte, Altmetall kann ich gar nicht genug kriegen. Okay. Bis dann. Ja, und? Die dummi Kunde nit do. Hey, Jack, eins sag ich dir gleich. Die Schnetz is nix. So, jetzt möcht ich, wo möcht ich jetzt hin? Do oben. Wo san mer do? Phils Hütte. Da müsste man von do aus umlaufen, ha? Mach das. Und der Weg war ja nicht weit. Und? Is die Janet? Laaft die do durch? Viel Spaß dabei. Ja gut, nicht mein Problem. Also, das is die. Die war das Ziel. Und der rennt noch, oder wie? Und, Bumm, wie schaut's denn aus? Ja gut, ich renn emol noch. Ich mein, die kommt die nie um mich. Aber rennen kann die schneller als ich. Und die stürmt zu ihren Liebhaber. Meinen Heiligenschein trag ich immer noch. Ich glaub, ich sollt mal wieder meine Rüstung reparieren lassen, oder? Mal wieder ein guter Plan. Die kann ein bissel angeschlagen sein. Und wo is die hin? Da eine? Hey, Liebling! Hallo, ich freue mich, dass wir uns endlich kennenlernen. Hallo, ich find's auch toll, dass wir uns treffen. Ich bin froh, dass du es hierher geschafft hast. Jetzt siehst du noch atemberaubender aus als aus der Ferne. Und von Nahem siehst du sogar noch besser aus. Meinst du denn, ich kann ein bisschen hier bleiben, damit wir uns besser... Danke, dass Sie Janet nach Nellis gebracht haben. Ich war noch nie in meinem Leben so glücklich. War das gut? War gut. Tschüss. Die Dinge werden jeden Tag seltsamer. Oh, Madels, weiter flirten. Ich bin da rein und komm da wieder raus. Das is dei Ernst? Die RNK, was sagt er dazu? Wo soll die sei? Weiß keiner. Den Rümsern helfen. Die brauchen was. Wenn ich grad mit da bin. Das Rümsermuseum, was gibt's da drin? Was machst du da? Der Pete. Da is nochmal Pete, haust du da? Der Schneekugel. Sie sind der Außenseiter. Mutter Pearl hat gesagt, dass Sie vorbeikommen würden. Sie sind sicher schon gespannt auf die Geschichte unserer Leute. Außenseiter. Sonst heiß ich mal Fremdling. Oh, da gibt es jede Menge Leute. Agil ist unser Arzt. Er könnte Hilfe bei der Versorgung unserer Verletzten brauchen. Drüben in der Werkstatt basteln Loyal und Jack immer an was rum. Wobei Loyal wohl nicht so glücklich ist, dass ihresgleichen in Nellis herumläuft. Ich? Ich bin Pete, der Bewahrer der Geschichte. Ich weiß, ich wirke jung. Bis vor einigen Monaten war ich auch nur Lehrling, aber Don, der alte Bewahrer, na ja, Whisky und Landminen passen irgendwie nicht zusammen. Jetzt ist es eben meine Aufgabe. Sie wollen sicher alles über uns wissen. Alles? Eigentlich nix. Wunderbar. Sie haben sicher schon das Wandgemälde in dieser Hütte bemerkt. Soll ich Ihnen die ganze Bedeutung erzählen? Hervorragend. Stellen Sie sich das mal vor. Sie sind der erste Außenseiter, der unsere Geschichte hört. Ja, der Großgütiger. Fangt der mit seiner Geschicht an. Wandgemälde. Das drin da? Lange vor meiner Geburt lebten wir unterirdisch. Jeder hatte Waffen, aber der Aufseher erlaubte keine Explosionen, nicht mal Handgranaten. Wir gingen und zogen ins Ödland. Dort gab es Wilde mit Messern. Wir sprengten sie mit Splitterminen und Granaten, rösteten sie mit Flammenwerfern. Es war schön, hatte aber einen Nachteil. Auf alle 43,6 getötete Wilde kam ein eigener Verlust. Wir brauchten eine eigene Heimat. Wir brauchten Nellis. Wilde mit Messern. Kimmt mir bekannt vor. Hier blühten wir auf und vermehrten uns. Hier zerstören unsere mächtigen Geschütze alle Wilden mit bösen Absichten, bevor sie unser Tor erreichen. Nun, zumindest bis, aber will damit nicht sagen, dass sie uns Böses wollen oder ein Wilder sind, sondern egal. Nellis hat viele Geheimnisse enthüllt. Wir haben gelernt, wie man die Bomber fliegt, die hier früher stationiert waren. Und wo wir einen finden können. Und das ist unsere bisherige Geschichte. Denn das letzte Bild ist unsere Zukunft. Den Bomber zu reparieren, in gepanzerter Sicherheit in der Luft zu kreisen und Sprengstoff auf unwissende Wilde abzuwerfen, das ist unser Schicksal. Es ist schön, dass Sie sich die ganze Geschichte angehört haben. Möchten Sie noch Details wissen? Dann sagen Sie Bescheid. Das ist euer Schicksal? Andere zu bombardieren? Da Sie jetzt die Geschichte unserer Leute kennen, müssen Sie sicher jede Menge Fragen haben. Fragen? Eher nix. Ich geh lieber. Bis dann. Vorbei? Ja, wo's geht? Da Sie jetzt die Geschichte unserer Leute. Fragen Sie los. Ja, die waren nicht hier, als wir Nellis entdeckten. Wir fanden die Geschütze in einem riesigen Waffendepot namens Area 2, viele Meilen von hier. Es dauerte Wochen, die Geschütze nebst Munition nach Nellis zu ziehen. Und seitdem haben wir auch unsere Heimat nicht mehr verlassen. Vielen Dank. Ich werde das weiterleiten. Wollen Sie sonst noch etwas wissen? Ich glaub, wir brauchen Informationen, oder? Oh, das war schon lange vor meiner Geburt bekannt. Loyal fand irgendwo auf der Basis eine Akte mit Zeitungsartikeln, Fotos und sogar einer Karte. Dieser Bomber, offensichtlich der 29. seiner Art, ist wohl am 21. Juli 1948 in den Lake Mead gestürzt. Vor über 300 Jahren. Nach den Fotos ist er eigentlich intakt. Und die Karte zeigt genau, wo wir ihn finden. Nur, dass wir Nellis seit Jahrzehnten nicht mehr verlassen haben. Ja, genau das hat Loyal vor. Sie sollten mit ihm reden. Wollen Sie sonst noch etwas wissen? Ja, gut, Bub. Da muss ich mich durchraffe. Sie wissen also von den Vaults? Ja, wir lebten in so einer. Unsere hatte die Nummer 34. In unserer Vault hatte jeder Waffen, aber der Aufseher erlaubte nicht, dass die wirklich Lustigen abgefeuert wurden. Ich denke mal, dass die kleinen Knaller und Kracher auf den Schießständen bald langweilig wurden. Genau. Wir haben seit meiner Geburt zwar keine Atombomben mehr gezündet, aber was soll der Unsinn mit Begrenzungen? Wollen Sie sonst noch etwas wissen? Also, Pete, ich dät mal sagen, du bist ein bissel dammisch. Vor Hunderten von Jahren explodierten hier mehrere Atomsprengköpfe, die die Basis hochradioaktiv verseuchten. Die Wilden des Ödlands, allesamt Unwissende, mieden Nellis aus Gewohnheit. Ganz genau. Sie sind sehr gebildet für einen Außenseiter. Wollen Sie sonst noch etwas wissen? Wer denn Bayern, wenn ich bitten darf? Nellis ist eine vollkommen autarke Gemeinschaft. Wir ziehen Wasser aus dem Lake Mead, haben eine Solaranlage für Strom und bauen eigenes Getreide an. Das tun wir tatsächlich. Wirklich beeindruckend. Wollen Sie sonst noch etwas wissen? Nachdem wir wieder Strom hatten, bemerkten wir, dass einige der komplizierten Stühle, in denen wir schliefen, Virtual-Reality-Simulatoren waren. Wir glauben, dass in ihnen Kampfpiloten ausgebildet wurden. Wir benutzen sie ausgiebig. Ich habe schon über 500 chinesische Xi'an-85-Jäger abgeschossen. Und bevor Sie jetzt fragen, nein, Sie dürfen die Simulatoren nicht benutzen. Die sind nur für uns. Tut mir leid. 52. Scheiße. Danke für Ihr Verständnis. Wäre doch nur jeder so an der Geschichte interessiert wie Sie. Vielleicht sollte ich die Schlachten spielen oder lernen, die Stimme zu verstellen. Die Geschichte nochmal, ja, bloß nicht. Oh, da gibt es jede. Da war nix mehr. Tschüss. Vergöttert bei den Rümsern. Sprache 55, jetzt hätt ich's, gell? Da 70, 78, 65. Überleben. Passt schon. Du, so, wie geht das nochmal? Wie kann ich helfen? Nimmer, gell? Wobei, es langt schon. Auf Wiedersehen. Pete, ich komm mich gern um. Du blöder Hammi. Auf zu Pearl, die alten Rümserin. Und wehe, die meckert nochmal, dann kriegt er warten, dass es unter dem Tisch liegt. Pearl Baby, geh her da. Ich möcht das wissen. Sie haben sich wirklich das Vertrauen meiner Leute verdient, mein Kind. Ich nix dein Kind. Ich glaube, es ist Zeit, dass Sie Ihren wahren Wert zeigen. Die Leute hier akzeptieren Sie langsam. Finden Sie Loyal und befragen Sie ihn über den größten Traum unserer Leute. Er wird Ihnen sagen, was dann zu tun ist. Also ich glaub, dass die Rümser spinnen. Über den Bomber, ich denk immer.